Kommt ein Schiff, geladen bis an den höchsten Bord, Trägt Gottes Sohn voll Gnaden, des Vaters ewigs Wort. Das Schiff geht still im Triebe, trägt eine teure Last, Das Segel ist die Liebe, der heilige Geist der Mast. Der Anker haft auf Erden, da ist das Schiff an Land, Das Wort soll Fleisch uns werden, der Sohn ist uns gesandt. Zu Bethlehem geboren, im Stall ein Kindlein, Gibt sich für uns verloren, gelobt muss es sein, Und wer dies Kind mit Freuden umfangen, küssen will, Muss vorher mit ihm leiden, groß pein und mater viel, Danach mit ihm auch sterben und geistlich auferstehen, Das Leben zu ererben, wie an ihm ist geschehen. Jonas Tauler, frühes 14. Jahrhundert und es ist uns殺 ein, dass Er due educated, Und das ist uns nun fast schwer zu erobern, Untertitelung des ZDF, 2020